Sprichwörter ernst genommen. 2. Ich behalte dich im Auge. Was machst du da? Ah, nüt. Ich behalte dich im Auge. Nein, wirklich, du bist in meinem Auge. Es ist recht schmerzhaft eigentlich. Also, könntest du vielleicht am Arzt anrufen? Ja, sicher. Also, wie ist es eigentlich so in meinem Auge? Ist es bequem? Okay, übertrieben musst du nicht. Geld wächst nicht auf Bäumen. Weisst, dort hat's wieder so einen Nerf Gun gehabt. Und meine Mutter hat sogar gesagt, ich darf es mir kaufen, aber ich habe halt zu wenig Geld gehabt. Ja, weißt du, musst dir vielleicht einen Job suchen. Das Geld wächst nicht auf Bäumen. Doch, schau dort hin. Das ist alles für die Katze gsi. Hey, das Essen, das du mir angelegt hast, ist voll fein gewesen. Danke nochmal. Welches Essen? Du hast mir doch in der Küche in einem Behälter Essen angelegt, oder? So einen roten, runden Behälter. Oh, und das Wasser nebendran ist auch sehr erfrischend gewesen. Danke. Oh Mann, das ist doch alles für die Katze gsi. Oh. Das Leben ist kein Ponyhof. Weisst, es läuft einfach nichts im Moment. Ja, weißt, manchmal gibt's halt so Phasen. Das Leben ist halt kein Ponyhof. Doch, schau dort. Das Leben ist kein Zuckerschlecken. Ja, weißt, das Leben ist kein Zuckerschlecken. Doch, schau. Das Leben ist kein Wunschkonzert. Doch, los mal. So, das war's ja schon gewesen mit dem Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Weil bei euch die Videoidee so extrem gut angekommen ist, habe ich gerade gedacht, ich mache einen neuen Teil. Und welches Sprichwort hat euch am besten gefallen? Schreibt es mir gerne in die Kommentare und falls ihr auch noch andere Ideen habt für Sprichwörter, die ich mal verfilmen könnte. Es ist übrigens mega lustig, wenn man so im Internet nach Sprichwörtern sucht und nachher sieht man so ein Sprichwort und dann kommt einem gerade die perfekte Idee in den Sinn und man muss so fest lachen. Aber ja, das wär's eigentlich auch schon gewesen mit dem Video. Wenn es euch gefallen hat, dann lasst doch einen Daumen rauf da. Teilt es auch gerne mit euren Freunden, wenn ihr findet, die Idee ist cool. Und ja, dann würde ich auch schon sagen, ist das gewesen mit dem Video und ich sehe uns das nächste Mal. Tschüss! Übrigens, ich filme das Video gerade am 9:30 und ich bin noch nicht mal fertig mit Schneiden, also das wird jetzt noch lustig.